spitting. Mach ich noch falsch. Kick mal, was ich hier fange. Ja? Was ich hier so was, ja? Gleich weg damit. Igilige. Und jetzt kicken wir mal, was sich an Hug schon wieder reinzieht hier. Petri. Danke für die Info, Jani. Tschüssi. Dicke Petri. Auf Wiedersehen. Scheiße. So. Dem Dompteur ist nichts zu schwören. Oh, jetzt geht aber runter. So beautiful. Vorsichtig zurück. Tschüsschen. Mach ich immer so. Bin nämlich allergisch gegen Hechtschleim. Korrekt. So, nochmal als kurzen Schwenk. So viel Geld für so ein Schotzenbrot ausgeben, wisst ihr, und dann nichts fangen. Ja, Fischladen, schön essen und Bilder gewesen. Na, da will keiner. Will ja nicht die Papi. Ja, Baby. Spots like us make you hit the floor for attention. Squad reppin', don't step in the R section. We hard hitting while you watch the